Hoi miteinander und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Chuchichäschtli TV. Ihr fragt euch jetzt sicher, wieso ich schon wieder allein da sitze. Und zwar hat das den Grund, dass ich heute mal wieder ein bisschen den Basil pranken tue. Da er irgendwie ja nie etwas zurückmacht. Ich weiß einfach nicht, was ich machen soll. Und darum habe ich jetzt die geniale Idee gehabt, dass ich mal ein bisschen etwas anderes ausprobiere als die Pranks, die ich bis jetzt gemacht habe. Das sind ja eigentlich immer so Pranks im anderen Video drin gewesen, also irgendein Spiel, das wir gemacht haben. Und heute mache ich etwas anderes. Und zwar habe ich gesehen, dass wenn man Lebensmittelfarbe aufs Zahnbürstchen tut, dass man nachher ganz farbige Zähne und ein farbiges Maul bekommt. Und dann habe ich gedacht, ich probiere das gerade mal mit Blau aus, weil der Basil hat das blaues Zahnbürstchen und dann sieht man es vielleicht ein bisschen weniger, dass es Farbe dort hat. Und da er dann wahrscheinlich probiert, das wieder zu putzen, tue ich den Wasserhahn mit Kleberli fast ganz zukleben, sodass, wenn er es anstellt, ihm gerade alles ins Gesicht spritzt. Habe ich vorher auch schon ausprobiert. Man sieht es vielleicht da, ich bin schön nass geworden. Also es funktioniert definitiv. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. Und ja, wir schauen mal, ob der Basil am Schluss wirklich blaue Zähne hat. Ha. Nein! Es hat nicht funktioniert. Was? Das. Sag mal. Streck mal 10 Minuten.